Antwort zu der Rapporteur vom Projekt war den Herr Paul Galles. Herr Galles. Merci vielmals, Herr Präsident, liebe Kolleginnen und Kollegen, dass wir eng friedlich haut den Rapport vom Projekt de Loi 8405, wann alles am Leben als enke für die erste Kehr, und dass wir mich die erste Kehr der Rapport machen in der Chambre, und das mein Eier, und ich werde nicht dann die neidische No-Sicht für den Fall, wo nicht gerade so gut, dass wir Mist sind. Beim Projekt de Loi 8405 handelt es sich um eine substanzielle Änderung vom aufgeänderten Gesetz vom 23. Dezember 2016, dat beihëllefen System afordert huet zur Förderung von der Nachhaltigkeit, der rationaler Nutzung von erneuerbaren Energien am Bereich vom Wohnen, also der sogenannten Klimabonus Wohnen. Wir beziehen als Heimat den Zöllen, die wir heute an diesem Gesetz bestimmen, ob Top-Ups, die dann nur den Tripartitverhandlungen am September 2022 angefordert gehen sind, notamment für die Inflation zu bremsen, für die steht an den Betrieber zu helfen, für die energetische Transition zu beschleunigen, notamment durch energetische Renovationen an den Switch auf erneuerbare Energien für so die Unabhängigkeit von fossilen Energien, von denen steht dann aufzubauen. Am Detail geht es dann um 3 Mesuren, die aus dem Projekt Loi herauslesen. Der erste ist die Dokumentation von den 30 auf 50% vom Bonus de Remplacement für eine Chodie, die mit fossilen Brennstoffen betrieben wird, durch eine Wärmepumpe oder eine andere Heizung mit einem besseren energetischen Rendement auf Fußaufdruck zu ersetzen. Zweitens die zusätzlich 25% bei der energetischen Sanierung von Gebäuden. Und drittens sollen die zusätzlich 25% bei den Photovoltaikanlagen, die Strom für den Eigenverbrauch produzieren, mit diesem Gesetzesprojekt dann nicht mehr verlängert gehen, sodass in diesem Fall nach 50% herumkriegt. Für die ambitiöse Klima- und Energieziele am PNEC, an der Krise am Logement, die auch dabei könnte, dass die Regierung dezidiert, das Mesure vom Klimabonus Wohnen bis den 31. Dezember 2025 zu verlängern. Den Gesetzesprojekt, den wir hier haben, den 8405, gouf den 26. Juni 2024 vom Minister für Umwelt, Klima und Biodiversität an der Chambre deposiert. Den Staatsrat hat den 5. Juli sein Avis aufgegeben. Die Chambre de Commerce den Avis den 23. August. Am den 8. Juli sind schon zum Rapporteur genannt. Den 25. September haben wir an der Kommission den Avis vom Conseil de l'État an von der Chambre de Commerce analysiert. Am 16. Oktober 2024 als der Rapport ugeholt gin. Wichtig also wie gesagt, die Rapporten bzw. die Avien von der Chambre de Commerce an natürlich vom Staatsrat mit an der Kommission beschwert. Und ich will auch erwähnen, dass doch den OAI als ein Avis gehen hört, noch ganz interessant ist, und dem auch bei der Dokumentation dabei leiden hatten. All das Avien waren positiv vis-à-vis von in diesem Gesetzesprojekt. Ich will aber eng pertinente Remarque aus der Chambre de Commerce hier wie herausgreifen auf 4 Streiche, was die Laufzeit von der Beihilfen angeht. Aus Gründen von der Planungssicherheit sollen so Mesuren so sie sich ob mans über de pur Jahre erstrecken, aber wenn sie geändert sollen gehen, dann muss das langfristig für Auslaufen klar kommuniziert gehen, für das sie weiß, wohin drin ist, aber bis wenn ich das in Signalement muss machen, aber wie überhaupt das ganze System dann zeitlich führen könnt. Notamment für zu verhindern, dass Altkommande gleichzeitig rankommen, an so etwas wie Engpass an der Lieferkette gibt, und dass da dann durchaus pertinenter noch aktuell froh ist, dass man an den letzten Tagen auch mitkurz, es gab eine Reportage beim Radio genau über den doten Punkt, dann natürlich steht auch handrundig vor, dass das keinen Preis beeinflussen. Herr Präsident von der Lab, dann gebe ich heute den Rapport von diesem Projekt Loi 8405 aufschließen, und ich gebe dann direkt auch Stellung holen am Namen von der CSV-Fraktion. Der Klimabonus Wohnen, für das zusammenzufassen, die wird also summa summarum heisch bleiben, ganz heisch bleiben, größtenteils unverändert bleiben. Just ein Top-up von den PV-Anlagen soll von 62,5% auf 50% hochgehen. Aber die Subventionen von all den anderen Programmen, zum Beispiel Wärmepumpen, Sanierungen etc., sollten Top-up beibehalten. Das ist also insgesamt ein großes und ein gutes Package, das wir haben. Erlaubt man dort 2 Bemerkungen dazu. Natürlich haben wir an der Kommission viel darüber diskutiert, über die absolute Zollwand von 62,5% auf 50% hochgeht. Wir hatten aber auch eine Reihe von Erklärungen
wofür das dadurch also vertretbar ist. Die erste ist die, dass ein Troll von einem Incentive muss genau verstehen, eigentlich als ein Incentive für Leute zu motivieren, für ein System und Rollen zu kriegen. Das ist hier passiert, der Tisch ein Incentive hat in einem gewissen Sinn auch seine Rolle hier erfüllt. Der zweite ist, dass natürlich immer noch immens sicher ist, wir sind nur bei 50%, und da kommen natürlich auch nach einer Umstand auch nach Subventionen an den einzelnen Gemengen dabei. Und der dritte ist, dass eine Statistik, die wir auch vom Ministerium geschickt hatten, ob nur von den Deputierten aus der Kommission aus das gemacht ging, nämlich zu gucken, wie eben Preise von der Photovoltaik international und national evaluieren, an die Statistik nur gewesen, dass sie international raufgehen, während sie zu Lützeburg echt stabil bleiben, an der Staat aber nicht durch den Preis von den Anlagen, erklärt mir echt durch den Preis von der Main-d'œuvre, die Hand durchstößt, für das sie installiert. Genau. Wir waren es auch an der Kommission an dem Debat bzw. in der Diskussion eins, dass sie muss den sogenannten Effet d'Aubaine, also den Mitnahmeeffekt vermeiden, dass Notsubventionen eben nicht bei den Leuten selber, bei den Usagiers selber landen. Und die zweite Bemerkung, die ich heute zum Gesetzesprojekt am Namen von unserer Fraktion will machen, ist, dass es natürlich wichtig ist, dass man den Top-up an den anderen Bereichen, an den anderen zwei Bereichen beibehalten. Besonders den Abbau von Wärmepumpen, als für als energetische Transition von immens entscheidender Bedeutung. Das ist auch ein zentrales Maßnahme von unserem Energie- und Klimaplan, die so viel gesehen ist, und zudem als Regierung sich auch nur dem Koalitionsaufkommen gern bekannt, an dem wir so wollen beibehalten. Dasselbe gilt natürlich auch für die energetische Sanierung von den Häusern. Und das von den Bereichen, an die 5 Bereiche vom PNEC anguckt, der Bereich, an dem Lützeburg noch am meisten Potenzial hat, wo man noch am meisten können drauflehnen, wo man am meisten können Energieeffizienz noch entwickeln, wenn man will bei die 42% mehr effizient bis 2030 kommen. Aber das ist auch etwas, was die zwei Herren Ministern, des Herrn Schwilmes und Alex Dalles, an der Kommissionssitzung am Juli war an der Chambre auch ganz klar erklärt und unterstrichen. Bislang sind Wärmepumpen mehr teuer wie Fossilheizsysteme, und ohne die erhöhten Subventionen gäbe es manchen Hausbesitzer wohl weiter, aber noch mal einer Masut oder einer Gasheizung da weiter hützen. Und so hoch in Subventionen wie man es tun, die ergeben natürlich auch immer Sinn, weil nach kein sinnvoller, wichtig alternativ Zukunftstechnologie an der Breite von der Gesellschaft kommen, und am anderen auch, wenn es denen hohe Kosten. Das wollte ich am Namen von unserer Fraktion noch dabei sagen, und ich will euch dafür merci so für Ihre Aufmerksamkeit, und ich gehe am Namen von der CSV nach Karo für dieses Gesetzesprojekt. Merci. Merci, Herr Galles. Ich so nicht als Rapporteur für einen ersten Rapport. Vielmals merci.